Spaß mit Wappen, Kurzversion, Folge 2. Der Tiroler Adler. Seit dem Mittelalter besitzt die gefürstete Grafschaft Tirol bereits ein Wappen auf silbernem Schild mit einem roten Adler drauf, der goldbekrönt ist. In der Mitte hat er eine Spange mit Kleeblattenden und dahinter ist dann auch noch ein Ehrenkranz. Dieser Lorbeerkranz wurde dann später interpretiert als Zeichen für die Kriege, die Tirol gegen Napoleon geführt hat, das Ganze mit Andreas Hofer. Im Jahr 1205 tauchen bereits Siegel mit diesem Adler auf. Aber das erste farbige Wappen haben wir erst aus dem Jahr 1271 erhalten. Südtirol, das ja nicht mehr zu Österreich gehört und somit auch nicht mehr zu Tirol, hat auch einen eigenen Adler, aber dieser Adler hat keine Kleeblätter bei den Flügelspangen und auch keinen Lorbeerkranz.